Herzlich willkommen zu einer neuen Episode Film lief den Exorzist gut eng Fortsetzung. Ja, so in alle Filmklassiker, die lo fortgesagt wird, kann das funktionieren oder fällt das ganz ihren Anwässer? Das erzählen ich lo heute bei Film lief. Ganzer 13 Jahre leiten Tod vom Victor Sänger Frau lo schon zurück. Ja, das Ganze hängt ihm noch immer in Erinnerung und trotzdem probierten seine Mädchen aber eine gute Pap zu sehen. Eines Tages dezidiert sich sein Mädchen dann mit einer Freundin zusammen einke am Busch zu verschwannen und sie tauchen für 3 Tage nicht mehr ab. Spurlos verschwunden. Nur 3 Tage, wo sie dann abtauchen, haben sie aber etwas aus dem Busch mitgebracht. Sie schenken nicht allein zu sehen. Ja, so einfach als der Plot von The Exorcist Believer erklärt. Aber genauso simpel und plump, wie ihn so will, ist das alles auch umgesetzt und geschrieben. Denn David Gordon Green ist der Regisseur und hat auch schon mit seiner Halloween-Adaption und mit Halloween Ends nicht grad, ja, sich nicht grad von seiner bester Seite gewesen, so mal so. Und dann hat sich Lohayro getraut und den Exorzist. Den Exorzist ist ja aber von denen Horror-Meilensteinen, den wir so insgesamt in unserem Repertoire haben. Ein großartiger Film. Und ich habe mich extra noch auf Vorbereitung für diesen Film, für den Believer, und ich mich extra gesagt an den Exorzist geguckt. Das ist schon länger hier, dass ich die gesehen habe und schon gedacht, komm, zeig dir das ran, frisch den Erinnerungen ein bisschen ab, wie der Film so ist. Und ich muss einfach sagen, der Film ist einfach noch immer schockierend. Den hat noch immer Atmosphäre, der fesselt ihr noch immer, und den hat noch immer seine Wirkung. Den ist noch immer krass, das ist einfach ein krasser Film. Und du probiert dann nur die Exorcist Believer direkt und Geschichte unzuknappen. Also es ist wirklich eine Fortsetzung. Aber der versucht meiner Meinung nach auf ganzer Linie. Der gibt dem Film absolut ganz nicht gerecht. Die Story ist super plump geschrieben, so wie den Titel Exorcist Believer. Ich weiß nicht, was die Bedeutung so großartig schon sind. Den Titel ist, fand ich ziemlich generisch und so ist alles in dem Film extrem generisch. Charaktere sind auf viele Plätzen nicht ganz erzählt oder nicht ganz auserzählt, sind einfach nur so plotmäßig Stöhner gesagt, wirken dadurch ganz oft extrem austauschbar. Dann ist die Geschichte extrem austauschbar, weil ganz ehrlich, nur all den Jahren, nachdem es die Exorzist am Kino gelaufen ist, haben wir Exorzisten-Filme ja schon relativ viel gesehen. Wir kennen das, wir haben das schon gesehen, wir wissen ganz genau, was passiert, wenn die Leute flackern an, bla bla bla, sich Kreuze umdrehen, aber was weiß ich nicht noch alles. Das ist alles allen Tubak. Und da hat wir aber laut Möglichkeit gewesen, das ganz neu abzurollen, dem ganzen neue Flair zu gehen, können sich kreativ auszuschaffen, aber natürlich immer respektvoll mit der alle macht, aber dass den alle Film aber noch immer mehr schockierend als wie lo die Fortsetzung ist halt ein bisschen traurig. Den alle Film kommt mit überragenden Special Effects glänzen, den für seiner Zeit, für die Zeit, wo er raus ist, weit voraus war. Und die Special Effects, also der Film gesagt nicht schlecht aus, aber wir hun halt, also wir kennen die Sachen, ne? Also möchtlo nicht, findet Radlo nicht wirklich neu. Und du musst es so, du war zum Beispiel in Evil Dead Rise für mich an die Special Effects du mehr schockiert an mehr überzeugt. Obwohl es natürlich ein komischer Vergleich ist, aber trotzdem ist das, was man so direkt an den Kopf kommt. Das heißt, wir sind storymäßig, also das ist ganz ziemlich plump. Special Effects sind okay, das sieht gut aus, aber bringt nicht wirklich frische Wand und sagt, Charaktere sind nicht ganz auserzählt und dann ist das alles einfach. Das fleißt so für uns schön und dann sind aus dem Kino rauskommen und denken sich, ja, was war dann Lodo de Sinn haben drin für dat willen weiter zu erzählen. Ganz komisch finde ich auch fand, dass ganz viele Sachen einfach nur so hingeholt gehen. Also ganz viel mysteriöse Sachen, die dann so mathematischer passieren, gehen einfach so akzeptiert. Einfach so hingeholt, wie wann das ganz normal wäre. Am den Moment geht dann noch das Thema Exorzismus, geht ganz nebensächlich an den Raum gehalten und du schenkt auch keinen Aufwand zu haben. Das schenkt keinem irgendwie Gedanken zu machen und zu sagen, ich weiß nicht, ob man das können machen. Also an dem Film, am Original von, ich meine, was 73 oder 74, weiß ich nicht mehr. Da war das Film mir ausgeschafft gehen. Also ein Film aus den 70er Jahren, wo du schon gesagt hast,
Exorzismus so eng sagt, dat ass net ganz so einfach dat umzusetzen. Du brauch ich viel Akzeptanz von der Kirche, dat muss lang kontrolliert gehen, dat kann net einfach so gemacht gehen. An heiers dat so dat gedenke so am Niewesatz get so gesot und da geht paar Stauer, der geht dann enke bei ja an der so nö van Schnitt okay und da se nee da mach ich net an Bemol han nur das dawer du mischt net aber an die Dramatorik hannen drohen fir wat ein Exorzismus eigentlich so schlimm ist auf wie wat so schwierig als umzusetzen an auch haut nimi praktiziert gött. Dat geht halt einfach nicht gemerkt. Du hast die seht ja Exorzismus da ist doch und dann ist das okay. Dann ja okay, dann machen wir das. Und ich fand das so unglaubwürdig. Das ist so plump, so ja, lazy Storytelling ging ich einfach mal so. Und du bringst dann noch nicht alle Charakteren auf die Leinwand zu bringen, wo ihn dann meint, Doma da kennt den dann und Fans uknappen. Menge Meinung noch, Fehldetail dem Regisseur und Kreativität und auch dem Verständnis, was die alle Horrorfilme da ausgemacht haben. Da fehlt es für mich auf ganzer Länge und das ist für mich nicht verständlich, wie so ihn das so umsetzen soll. Ich hatte währenddem ich mal einen Trailer geguckt und ich hatte auch eine Trailer-Reaction gemacht. Vom Trailer hier war ich nicht ganz so negativ angeholt. Ich hatte von der Twitch schon Bock gemacht, wenn ihr das gesehen habt. Exorzismus halt einfach mal an die Jahr 2023 bringen an den Film. Ja, etwas richtig krasses zu machen. Etwas, was vielleicht auch mal ein bisschen, ja, an den Gedanken bleibt. Wir gucken hier einfach einen Filmklassiker, eine Fortsetzung zu einem Filmklassiker, die dann einfach zu vergessen ist. Und das ist extremst schön. Und da wenn der aus dem Film für mich auch ganz allein durchgefallen. Das ist noch schon den zweiten Horrorfilm des Jahr, der für mich auch ganz allein durchgefallen ist. Ich fand ihn nicht gerade so schlimm wie den Nun 2. Den Nun 2 habe ich schlimmer fand. Das hier ist halt einfach egal. Braucht der Schnitt zu gehen. Ja, wenn der aber ein bisschen viel mehr schon aber interessiert, könnt ihr das machen, aber hier geht kein Rat neuer Fond und hier der Film strahlt nicht gerade von Kreativität. So. Und dann denke ich, da war das auch schon mit dieser Review. Erzählt mir gerne in den Kommentaren, wie ihr den Film gefallen hat, wie dir den allen Exorzismus den allen Exorzist am Gedächtnis hut wat war dir mat der macht mit dem Franchise du verband an dann ging es so weit da doch schon mal dieser Episode an der gesehen an der nächste an ich wünsche dir dann viel Spaß trotzdem viel Spaß dann für die dann aber will gucken am Kino mat The Exorcist Believer. Ciao.